somit Christi zurück zu Automobilista 2. Wie du siehst, ich probiere heute zum ersten Mal etwas anders. Wir sind nun vier Runden in einem benutzerdefinierten Event unterwegs am Red Bull Ring mit einem LKW, gell? Ich hab sowas noch nicht gespielt. Wenn es schief geht, dann geht es schief, gell? Also do tan mer net viel mehr tun. Angesetzt habe ich das Ganze für vier Runden oder eingestellt und wir bleiben einfach, ja, sitzen und warten, was passiert. Mehr wie schief gehen kann's net. Keinen blassen Schimmer. Wir sind nur zu viert, ist auch schön. Boah! Alter. Ja, da geht schon ein bissel was anders weiter. Hui! Boah, das ist jetzt schon extrem. Boah. Alter, ist das geil. Wie heißt ein altes Sprichwort? Nur quer bist wer? Ja, das stimmt da auf jeden Fall. Da ist das scheiße zum Fahren, aber geil. Alter Vati. Weißt was? Ich hab einen Deal. Das ist mir doch etwas zu bunt. Also das probieren wir dann, wenn ich 3000 Stunden in dem Spiel drinnen hab und sehr viel mehr Erfahrung hab. Ja, aus. Wir werden was anderes probieren. So, kurz einen Blick. An meinem Kopfhörer das Mikro ein bissel einrichten. Aber immer nur so einrichten, dass es nicht überschlagt nachher. Wir werden da was anderes probieren. Und zwar, das kenne ich bereits schon ein klein wenig. Wie du siehst, ja, ich habe ein paar Erweiterungen besorgt und gekauft und ja, wurscht. Man will ja auch seinen Spaß haben, gell? Und zwar, was ist denn da? Formel. Ja, sag einmal, da sind's. Hihi. Den zeig ich dir das nächste Mal, wenn wir einzeln fahren. Wir fahren heute einmal mit BMW. Was gibt's denn für Lackierungsauswahl? Nö, nö, nö. Den nehmen wir. Im dezenten Schwarz, damit's nicht gar so auffällt. Machen wir da mal zur Vorsicht fünf Runden. Wetterslots, okay. Was? 1 bis 4, das ist wurscht, das ist mir auch scheißegal. Starttyp stehend. Nachtanken in der Box erlaubt, verpflichtender Boxenstopp, bla bla bla. Ich brauch ja nur vier Runden. Na, machen wir vier Runden. Ich muss ja das Spiel auch noch kennenlernen. Na, wir bleiben bei Sonnenschein in der wunderschönen Steiermark. Kontrahenteneinstellungen. Identisch, maximal verfügbar, nur drei. Hä? Kontrahentenaggressivität mittel, hoch, maximal. Machen wir mal mittel. Ja, will mer's net übertreiben. Und schraubt gleich auf 25. Wenn wir schon gescheit haben. Na gut, das wird wahrscheinlich eher wieder schief gehen, ich kenn mich ja. Na gut. Der Red Bull Ring. Klein, fein. Ich weiß ja gar net. Es hat einmal eine Zeit lang geheißen, dass vorn nach der Start- und Zielgeraden rechts bei der Westtribüne raufgeht, da wollten sie ja vor kurzem oder bis vor längerem, wollten sie ja umbauen. Und zwar das eine kleine Waldstickel, was danach ist, das Stück nach vor und dann hinterm Waldstück drüber rauf, ne? Keine Ahnung, ob da jemals noch was kommt. I don't know. Weiß ich nicht. Oh mein Gott. Hey, ich will zu 20 fahren. Na, solche Pfosten. Egal. Ah! Sitzung neu starten. Ja, bitte. Weiter geht's. Der klingt aber auch geil. Ah, der klingt voll geil. Holla die Waldfee. Na, holla die Waldfee. Wart einmal, wart einmal, wart einmal, wart einmal. Machen wir mal verlassen. Ja. Vielleicht hab ich da jetzt ein bissel zu hoch gepokert. Kann natürlich auch sein. Ich weiß es nicht. Egal. Wir haben noch einige Möglichkeiten. Ja, Pleiten, Pech und Pannen. Zurück. Einzelrennen. Messe dich in einer Meisterschaft. Multiplayer, offizielle Einzelrennen. Schauen wir mal. Schauen wir uns das einmal an. Was gibt's denn da alles? Sprint Race M1, M1, Stock Car. Also auf gut Deutsch gesagt, der Stock im Arsch. Was ist das? Also das ist das, das ist das. Hä? Welche Prototypen waren denn das? Die kenn ich nicht, das sagt mir jetzt gar nix. Ginetta. Wart einmal, wann sind denn die? Steht da nirgendwo ein Datum dabei? Nö. Ja, ich brauch noch etwas Übung. In 2000 Jahren werd ich's auch begreifen. GT3. McLaren, Porsche, Mercedes, Nissan. Was ist GT5? Aha. Das dürfte was Kleineres sein, ja? Mercedes, der bayerische GT Open. Formula F Racer, das ist das. Camaro, Caterham. Ja, wir werden uns jetzt da auf die Schnelle nochmal irgendwas aussuchen. Ja. Ich werd noch viel üben müssen, hab ich schun gsehe. Also das, wir nemmen dort jetzt einfach mal so an GT3. Ja, der Nissan schun, Nissan halt, ne? Ja. Mehr als wie schief geh kann's net. Auswählen. Gibt's, mal schauen. Adelaide, das is das, Bathurst. Brands Hatch is ma a Begriff, Brasilien, Buenos Aires. Cadwell Park sagt ma gar nix. Campo Grande sagt ma noch weniger. Côte d'Azur, ah, das is Monaco, okay. Imola. Imola is das, Interlagos, Le Mans, Montreal. Was gibt's noch? Snetterton, Speedland. Halt die Goschen. Virginia. Velo Park. Und da is nur die Kurven a Unterschied, oder was? Schaut so aus, gell? Was is das? Sei's drum, das probieren ma einfach. Ja, mal was Neies probieren. Ma weiß ja nie. Oh Gott, oh Gott, ich wer wieder so versagen. Ei, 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 ei. Ja, getreu dem Motto Pleiten, Pech und Pannen, gell? Wenn man ein Spiel nicht kennt, das muss ich mir merken, so wird diese Episode heißen. Wenn man sich nicht null auskennt. Wieder nur zu fünft. Wasch, du Dreckige. Sitzung neu starten, das kann's ja bitte net sein, Alter. Dass ich net einmal a Rennen hiekrieg. Gscheit. Schau, Kreizgrutze Dirken. Es kann heiter werden. Alter! Was, Alter, die Pixen drehen sich alle ein, das is ja net normal, oder? Lenkhilfe nein, Bremshilfe nein. Fahrhilfen. Probieren mer's nochmal. Das gibt's ja net. Ja, okay, wie gesagt, kenn ich mich aus? Na. Sitzungseinstellungen. Ich weiß net, wenn ich aufs Klo geh, brauch ich keine Einstellung. Einen guten Darm, einen gefüllten. Aus. Ah, so ein Scheiß. Das haltst du net aus. Egal. Aus Fehlern lernt man. Wir schreiben das Jahr 2300 und der zu spielende Protagonist oder der spielende Protagonist hat noch nix gelernt draus. Da, was is denn das für eine Schrottgurken, bitte? Da trittst em kurz ins Gas eini, will er schun numme austreten, der Trottel. Gibt's ja net. Alter, gib der die Bixen, die würden nur austreten, Alter. Na, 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 mir lassen's für heit. Aus, mag ich nimmer. Interessiert ja keinen. Alter, ja, überhaupt noch nie erlebt. Die Scheißbixen würden nur aussi und nur, wie sagt man so schön? Ja, ich will gar net mehr drüber reden. So. Wenn wir mal ein Thumbnail erstellen, Hallöchen, Popöchen, ja, gibt's da Filter auch? Fotofilter, der schaut geil aus. Anzeigen ausblenden, das Pfeilchen weg und somit haben wir ein Thumbnail für diese Episode. Ah, so eine Scheißbixen. Ich wünsch dir was, bis zum nächsten Mal. Baba. Ah ja, übrigens, Pleiten, Pech und Pannen kann jeder haben, gell?